Samuel Colt hat die gefährlichste Waffe seiner Zeit erfunden und sie soll verflucht sein. 1836 erschuf Samuel Colt einen Revolver, der alles verändern sollte. Den Colt. Diese Waffe machte das Töten schneller, einfacher und brachte eine Spur aus Blut und Tod mit sich. Die Legende, der erste Colt, den Samuel selbst geschmiedet hat, soll verflucht gewesen sein. Jeder, der ihn besaß, soll auf unglückliche oder grausame Weise umgekommen sein. Es heißt, Colt habe einen Pakt mit dem Teufel geschlossen, um die perfekte Waffe zu erschaffen. Im Wilden Westen wurde der Colt nicht nur Symbol der Macht, sondern auch der Gewalt. Der Mythos des verfluchten Colts lebt bis heute in Geschichten und Filmen weiter. Doch ob der Fluch real ist, bleibt ein Rätsel. Bleibt ein Rätsel, du kleiner